Unbedingt. Jung und yeah. Ich bin Raffaella Hanauer. Jung und yeah. Ich bin Raffaella Hanauer, ich bin 27. Ich habe gerade fertig studiert und arbeite heute bei ProVelo als Projektleiterin und ich bin für das Grüne Alternative Bündnis im Grossen Rat. Nein. Weil zahlreiche Forderungen noch nicht erreicht sind und weil wir nicht gleichberechtigt sind in dieser Gesellschaft. Ich bin in einer grünen Partei, weil ich möchte eine Zukunft haben und durch unsere momentane Lebensweise und unsere Wirtschaftsform wird die Zukunft von meiner Generation und von den Generationen, die nach uns kommen, momentan verbaut. Die Grünen, die machen schon seit Jahrzehnten Politik für eine lebenswerte Zukunft und ich teile das Anliegen sehr und darum bin ich in einer grünen Partei. Wichtiger auf der Strasse. Parlamentarische Politik kann nicht viel erreichen, wenn man nicht auch auf der Strasse politisch aktiv ist. Wirklich politisiert bin ich worden durch den Wagenplatz 2014. Ich bin damals oft eigentlich als sozusagen Gast auf den Wagenplatz gegangen und ich bin dort sehr schockiert gewesen, weil, also, dass die Stadt diesen Platz hat wollte räumen, weil ich habe auf dem Wagenplatz einfach ein wunderschönes Zusammensein, eine sehr demokratische Gemeinschaft vorgefunden und erlebt und habe mich darum auch für eine Konfliktlösung eingesetzt, die leider nicht erfolgreich war, aber auch heute setze ich mich noch für Konfliktlösungen ein. In den nächsten 4 Jahren müssen wir in Basel-Stadt auf Klimakurs kommen. Wir sind noch nicht genug weit und ich möchte darum, dass Basel bis 2030 netto null CO2-Emissionen und auch netto null Treibhausgasemissionen hat. Das ist mein Ziel. Lohngleichheit für alle. Weil das Wort «alle» dort auch drin ist und der Genderstern meint ja «alle» und darum rette ich mich aus dieser Frage so.